Euer Applaus für die Beethoven-Schule. Mir tut mein Bauch weh. Ich glaube, das Baby kommt. Och, mach dir keine Sorgen. Fünf Jahre später. Komm, kleine Andi Orgel. Okay. Und ans Piano. Mach ja schon. Und Beethoven wird erwachsen. Als Beethoven groß ist, kriegt er eine Einladung von Mozart, nach ihm zu fliegen und von ihm Unterricht zu bekommen. Am nächsten Tag macht er sich auf die Reise. Drei Personen und ein Piano. Nee, das geht nicht. Alle einsteigen. Beethoven und seine Brüder machen sich jetzt auf den Weg nach Wien. Jetzt ist Pausenzeit. Hast du schon die Natur hier gesehen? Komm jetzt. So viele schöne, früben Bäume und diese frische Lust. Ja. Lass uns weiterfahren. Ja, ja. Da hinterm Baum. Das sollte passen. Komm. Ja. Komm schnell. Ja, ich komme ja schon. Wo bleibt Beethoven denn bloß? Wo bleibt Beethoven denn bloß? Ah, da kommt ein Piano. Ja. Hallo, Mozart. Guten Tag. Ja. Oh nein, das Piano ist weg. Mozart machen sich auf der Suche nach dem Piano in Wien. Piano, wo bist du? Piano, ich sehe es nicht. Piano. Piano. Ich sehe es auch nicht. Ich höre was. Ich auch. Es kommt von da. Schnell hin. Ja, klar. Oh nein, es brennt. Was sollen wir jetzt tun? Oh nein. Hilfe! Der Baum brennt! Hilfe! Hilfe! Der Baum brennt! Hilfe! Oh nein! Hilfe! Der Baum brennt! Hilfe! Hilfe! Was macht ihr denn bitte schön hier? Ähm... Ah, da ist ja das Piano! Ach so, ähm... Was hat dir jemand gestellt? Ähm... Wir... Es tut uns leid! Wir waren... Kommt mit! Auf jeden Fall! Aber bringt das Piano mit! Ja, ja! Oh! Ist das schwer! Oh! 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 Woh! Oh! Schnell! Ich hole es! Oh! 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 Aufpassen, die Kutsche kommt! Das Beetum! Das Beetum! Das Beetum! Das Beetum! Das Beetum! Das Beetum! Hoppla! Was macht ihr nur immer für den Unsinn? Ich bin wieder da, meine Freunde! Wow! Cool! Es tut uns leid! Entschuldigung! Ach, ist alles in Ordnung! Daraufhin komponiert der Beetum dieses Lied! Kommt her, meine Freunde! Ich habe eine neue Melodie komponiert! Ich habe eine neue Melodie, meine Freunde! Ich habe einen schönen Tag! Ich habe eine andere Melodie, die in Ordnung! Ich habe einen schönen Tag! Ich habe eine neue Melodie, die in Ordnung! Vielen Dank.